Bei strahlendem Sonnenschein machen wir uns auf den Weg nach Schottland. Abermals wollen wir diesen interessanten Teil Großbritanniens unter die Räder nehmen. Da wir mit der Fähre ab IJmuiden fahren, haben wir in diesem Jahr einen Zwischenstopp in Amsterdam eingeplant und uns für eine Nacht im Dutch Design Hotel Artemis Amsterdam eingemietet. Von dort aus starten wir mit der Straßenbahn in die Innenstadt von Amsterdam. Die Hauptstadt der Niederlande versprüht ein internationales Flair. Vor allem die mit zahllosen Grachten durchzogene Altstadt hat uns sehr gefallen. Am nächsten Morgen starten wir gemütlich in den Tag. Die Zeit bis zum Ablegen der Fähre nutzen wir mit einer Tour an den schönen, breiten Sandstrand bei IJmuiden. Dort genießen wir bei einigen Tassen Kaffee die warmen Sonnenstrahlen des Tages. Dann wird es Zeit, zum Fähranleger zu fahren. Einchecken, Einladen der Bikes und Beziehen der Kabine klappt reibungslos. Und so finden wir uns nach kurzer Zeit auf dem Sonnendeck der 1987 erbauten King Seaways wieder, um das Auslaufen des Schiffes zu beobachten.
Morgen beobachten wir das Anlegemanöver vom Bug aus, denn von hier hat man eine sehr gute Aussicht. Nachdem wir das Schiff verlassen haben, geht es im Linksverkehr über die englischen Straßen. Auf dem Weg nach Dumfries besuchen wir das Housesteads Fort, das am besten erhaltene römische Fort am Hadrian's Wall. Der Hadrian's Wall wurde vor fast 2000 Jahren vom römischen Kaiser Hadrian erbaut, um die wilden Pikten im Zaum zu halten. Er erstreckt sich über 118 Kilometer und wurde 1987 zum Weltkulturerbe erklärt. Einen weiteren Halt machen wir in Gretna Green. Die Schmiede, um das Jahr 1712 gebaut, wurde zum Zentrum des Heiratshandels und gehört zu den bekanntesten und beliebtesten Hochzeitsorten der Welt. Jährlich werden dort etwa 5000 Hochzeiten geschlossen. Hier konnten über 200 Jahre lang minderjährige Paare ohne Erlaubnis der Erziehungsberechtigten eine Ehe schließen. Unseren letzten Kulturstopp für diesen Tag machen wir bei der ungefähr 13 Kilometer südöstlich von Dumfries befindlichen Burgruine von Caerlaverock Castle. Der Grundstein für die Burg wurde um 1270 gelegt. Sie ist die einzige dreieckige Wasserburg in Schottland. Die Burg ist komplett von einem wassergefüllten Graben umgeben und wurde nicht, wie viele andere Burgen, auf einem Felsen errichtet. In Dumfries übernachten wir im Best Western Station Hotel, welches sich in einem schönen viktorianischen Gebäude nur 5 Gehminuten vom Stadtzentrum entfernt befindet.
Dumfries liegt am Fluss Nith und macht auf uns einen sehr netten Eindruck. Wir verlassen Dumfries in Richtung Irvine und lassen die schottische Landschaft und Ortschaften auf uns wirken. Unterwegs entdecken wir eine Herde zotteliger Hochlandrinder. Wir fahren zum Culzean Castle bei Ayr. Das im 18. Jahrhundert erbaute Schloss steht auf einem steil abfallenden Felsen direkt am Meer, umgeben von einem 2 Hektar großen Schlosspark. Die Nacht verbringen wir im Kedron House Hotel in der Küstenstadt Irvine. Unsere heutige Etappe soll uns nach Oban führen. Zunächst fahren wir entlang der Atlantikküste und kürzen die Strecke mit einer Fährüberfahrt ab.
Wir passieren Loch Eck und umrunden einen Teil des meeresarmes Loch Fyne, bis wir an dessen Ufer an der Einfahrt der Bucht Holy Loch die Stadt Inverary erreichen. Inverary ist ein kleiner Ort mit ca. 590 Einwohnern und in dieser Region ein touristisches Zentrum. Eine Sehenswürdigkeit des Ortes ist das Inverary Jail, das ehemalige Gefängnis. Besonders gefallen uns hier die gepflegten Grünflächen, die zum Verweilen einladen und einen herrlichen Blick auf die Umgebung des Lochs gewähren. Ebenfalls sehenswert ist Inverary Castle, welches von einem großen, symmetrisch angelegten Park umgeben ist, der sich nahtlos in die raue schottische Landschaft einfügt. Am späten Nachmittag erreichen wir Oban. Direkt am Meer in der Oban Bay erwartet uns das Glenrish Guest House mit einem sehr hübschen Zimmer. Das Zentrum von Oban erreichen wir zu Fuß in nur 10 Minuten. Nach einem leckeren Abendessen lassen wir am Hafen den Tag beim Sonnenuntergang ausklingen.